Hoi zusammen, Bielo Mädchis. Würde sich noch mal. Ah, der Weg, oder? Ich will heute keine grosse Tänze machen und gerade als Erstes auf den Punkt kommen. Ja, zuerst der Brandlöscher zum den Brand löschen. Das ist auch nötig. So, zum Wohl. Wenn du gäng im Ikea etwas klauen tust, gehen, kannst du dir sicher sein, dass du nicht vertwütscht wirst und verdientermassen zünftig vermöbelt wirst. Ja, es dreht den Weg immer weiter, oder? Und wenn es dir dort dreht im Gring und die musst du übergeben, das sind das nicht etwa die Schläge, die du gesteckt hast. Nein. Das wäre eine absolut ungerechte Schuldzuweisung. Weil das Kotzen, das ist dann sicher, wie die 10 Gebote im Granit sind gemeißelt gsi, ist noch immer eine straight und geradeaus Entscheidung aus dem Bauch gsi, gell? Ah ja, dieser Weg, dieser Weg und sowieso. Sorry. Jetzt lieber mal den Spass beiseite gelegt und zurück zu meinem Leben und meiner persönlichen Realität. Da bin ich doch, ich muss hören, Gil, so an einem Mittwoch vor 2 Wochen so völlig entspannt auf einem Bänkchen in der Parkanlage Elfenau gehockelt, oder? Ah ja, und habe rumgeraucht, nichtsahnend und vergnügt. So, da habe ich nicht genüsslich ein Rauchwölkchen nach dem anderen geblasen. Und das ist dann garantiert auf sicher. Du wirst mir das Müsterli nicht wollen glauben. Ah, da kommt doch so ein Typ daher zu stürmen und wenn er nachher kommt, macht er mir einen unhuere indianischen Eindruck. Und so ist es dann auch gewesen. Du, ich sag dir, baut er sich breit vor mir auf, oder hey, platziert sie Zeiger mitten in meiner Visage mit dem Wort: „Los zu, du blödes Arschloch! Noch ein so ein verdammter Spruch! Und es gibt dir aber direkt eins an die Schnur!“ Leck mir am Arsch, ja, in dem Sinn genießen wir doch einfach noch die restlichen Tage vom April. Bhüeti Gott und nicht vergessen, das Liefern ist statt zu labern. Zum Wohl, einfach nicht zu viel nachdenken, dafür eines mehr nachdenken. Lass uns den Brand löschen und bis grad sicher ist, ich bin dann grad wieder da, aber auf sicher. Sali, ciao. Tschüss. Und weisst, aber der sicher ist, dass dieses Bier zuverlässig der Kehlbrand bekämpft und das schnell, zuverlässig und wirksam. So einen wie der, den gibt's nur einmal. Ja eben, der Brandlöscher, gell? Ha.